nachzufolgen in die Tiefe, war deine Liebe groß genug. Aber dein Begehren, auch nur flüchtig, nur bis zur anderen Seite der Schwelle, nur bis zur Helle zu zügeln, das war dir zu viel. Zertreten, zersplittert die Leier, der Sänger tot und zerfetzt, gekratzt in die Wangen blutige Furchen, durchbissen die Halsschlagader und ausgekugelt die Arme. Die Lippen einst fein geschwungen, geschwollen von tierischen Küssen. Die Augen, die schwarzen, starren in die Wipfel des Haines. Aber Eurydikes Schatten lächelt erwartungsvoll. Feuer und Herd bewahrt nicht mehr die Göttin. Ohne Priesterin steht bröckelnd der Tempel. Feuer der frühen Zeit ist mir erloschen. Ein Band Ovid, 350 Jahre alt, wurde, gut 20-jährig, einem Herrn Parenzi geschenkt, wie mir die Widmung kündet. Von ihm gelangt der Band durch viele Hände zu einem Antiquar in Norditalien, wo mein Vorfahr ihn erstand, und endlich schmückt mein Regal das schön gedruckte Büchlein. Mit goldgeprägtem Rücken, zierlichen Vignetten, die Fasten und die Tristia, die Briefe vom Exil und eine Blütenlese steht am Ende. Blüten las einer auch der Eigentümer, rote Rosen. Zwei Blütenblätter, braun und mürbe, liegen im zweiten und im vierten Buch der Fasten und haben dort die Seiten leicht verfärbt. Dort, wo die Rosen ihre Spur gelassen, liest man von düsterm Schweigezauber und von Wein und von der Venus lichtem Zauber und Gefahr. Welke Rosen und lange ausgetrunkene Weine, lang vergangene Liebe in einem handgroßen Büchlein, Werke eines Verbannten in einer Hand zu tragen, nicht zur Neige zu lernen in einem ganzen Leben, in einem ganzen Leben nicht aus dem Herzen zu tilgen. Du, mein Orplit, Arkadien, Cythera, Friedens-Jerusalem, Elysium, wachend und schlafend träum ich von dir. Kirchen alle romanisch, in Hainen, Tempel weißen Marmors, älteren Göttern zu ehren. Lichte Hallen der Büchereien wahren und zeigen die Schriften alter Tage, von Feuer, Wasser, Mäusen und Tyrannen verwüstet, doch hier frisch geglättetes Vellum, Autographen der Alten und des Erzpoeten Werk in voller Länge. Straßen klingen von Schritten, niemals in Eile, außer zum Tanz. Angelegtes, gepflegtes wuchert fort in heimliche Wälder, tiefer im Dunkel manchmal ein Beet, Walderdbeeren umkränzt von frohen Vergissmeinnichten. Dichter, Denker, Träumer, hochwillkommen, Spiel und Ernst und Lust vermählt zum Ganzen. Grundton ist Liebe. Jeder ist Gärtner. Üppige Fülle blüht im Land aus Gärten und man spricht Latein. Du,
du schöne Sprache, ohne Härte klingend, von allem wurde schon in dir geschrieben, von Krieg und Frieden, Einsamkeit und Lieben und Tod und Leben, redend und besingend. So unnachahmlich bündig und dann wieder durch längste Perioden mich verführend, ich hör und lese dich, im Herzen spürend die Sehnsucht nach dem Klange deiner Lieder. Ich stammle dich und suche dich zu sprechen und wage als Barbarin dich zu schreiben und muß dir immer eine Fremde bleiben. Doch bist du meinem Fühlen, meinem Denken die klügste Lehrerin, kannst beides lenken und meine Leidenschaft dabei nie brechen.